Immer mehr Bürgerinnen und Bürger, auch hier in der Umgebung von Neubrandenburg, leiden unter Schlafproblemen und Übermüdung. Ein häufiger Grund dafür ist Schnarchen oder gar die sogenannte Schlafapnoe. Dabei handelt es sich um gegebenenfalls gesundheitsschädliche Atemaussetzer in der Nacht. Im Internet gibt es viele Produkte, die versprechen, Schnarchen zu beheben oder mindestens zu verbessern. Leider sorgen diese oft nicht für Abhilfe, sondern sogar für weitere Gesundheitsrisiken. Denn beispielsweise Schienen, die nicht individuell angepasst sind und über eine moderne Technik verfügen, können nicht nur unbequem sein, sondern längerfristig sogar die Zähne lockern, was zu unnötigen Zahnbehandlungen führen kann. In Neubrandenburg ist Sascha Vogtländer Zahn- und Schlafexperte und widmet sich seit 12 Jahren fachlich genau diesem Thema. Eine sogenannte Unterkieferprotusionsschiene verhilft hier vielen Patienten ganz individuell angepasst und bequem zu neuer Lebensqualität. In Zusammenarbeit mit Laboren und Krankenkassen verhilft Sascha Vogtländer, je nach Indikation, so schnarchenden Menschen mit Schlafstörungen oder Atemaussetzern wieder zu gesundem Schlaf. Ob die Lösung einer Schlafapnoe-Schiene für Ihre persönliche Situation möglich ist, können Sie in einer unkomplizierten Untersuchung bei Sascha Vogtländer prüfen lassen. Lassen Sie herausfinden, ob Sie sich alsbald über einen gesunden Schlaf und wiedergewonnene Lebensqualität freuen können. Vertrauen ist hierbei immer das höchste Gut. Daher hier weitere Stimmen von Patienten der Praxis Sascha Vogtländer. Man merkt nicht, wenn man in die Praxis kommt, merkt man nicht diesen Druck, den man so, ach ja, noch einer, sondern man wird höflich, freundlich empfangen, man wird von allen belächelt und genau, man fühlt sich wohl. Das Thema Vertrauen ist da ganz wichtig. Man muss miteinander auskommen, gerade beim Zahnarzt. Kein Mensch geht gerne zum Zahnarzt. Und wenn da das Vertrauen nicht stimmt, dann ist alles vorbei. Ganz ehrlich, Herr Dr. Vogtländer hat es geschafft, mir die Angst vor dem Zahnarzt zu nehmen. Das hatte vorher noch nie ein Zahnarzt geschafft. Ich bin immer mit Aufregung zum Zahnarzt gegangen. Hier komme ich eigentlich fröhlich her. Und das macht eigentlich das Wichtigste aus. Und er setzt die Spritzen auch so super, das merkst du nicht. Man glaubt es nicht, aber er setzt sie wirklich so. Selbst mein Sohn hat es nicht gemerkt. Er ist gründlich, er erklärt auch viel. Ich kann auch fragen, auch während der Behandlung, dann unterbreche ich ihn. Ich frage ihn, was er jetzt macht, wozu das und das gut ist und so weiter. Und dann erklärt das alles ausführlich, er nimmt sich halt Zeit und dass man dann halt auch beruhigt ist. Wie wichtig ist dir das denn, dass deine Zähne gut bleiben? Sehr wichtig. Ist jetzt nicht einfach so wie so ein kleiner Kratzer, dass ich da einfach ein Pflaster drauf mache und gut. Also die Zähne sind mir schon sehr wichtig. Er nimmt sich Zeit. Er hört dir zu, er geht auf dich ein, er geht auf deine Ängste ein, er geht auf deine Sorgen, und er versucht auch mit dir, damals war, wie gesagt, war hier einer mit der ersten mit den Schienen und da hat die Kasse rigoros gesagt, wir bezahlen es nicht. Und wir sind über 3 oder 4 Instanzen, haben wir immer wieder Widerspruch, bis er dann nachher die Krankenkasse 50% hat die nachher übernommen. Also diesen Weg geht er auch mit dir. Er ist denn da auch, er versucht schon für dich das Bestmögliche und berät dich auch, gerade wenn er sieht, bei dir sind viele Baustellen, schließ lieber erstmal eine Zahnzusatzversicherung ab oder so. Und er versucht dich da schon zu unterstützen. Du musst natürlich aber auch kommen. Also das ist dann, ja, dass sie das CPAP-Gerät nicht mehr nehmen. Weil du hast das CPAP-Gerät, das musst du auch reinigen, das muss gewartet werden von der Krankenkasse, da kommen Leute oder du musst es hinschicken, die Schläuche müssen gereinigt werden. Manchmal musst du auch noch Wasser reinmachen, weil man einen trockenen Rachen oder Nase bekommt. Man muss so Wasser verdampfen dadurch. Also ich stelle mir das sehr umständlich vor. Ich habe es kurze Zeit ausprobiert. Ich werde mein Leben lang bei dieser Schiene bleiben. Definitiv.